ok let's do this reportagen sterne produziert von black rosebeats bin ich mal gespannt drauf musik wie du glaube ich nicht nur so eine animation hier quasi also eher audio aber wenn man es trotzdem let's do it das leben ist schön und das leben ist das leben ist laut und das leben ist still schon wieder direkt geiler atmo einfach durch den beat vor allem durch seine stimmlage sehr sehr angenehm sehr angenehm und das leben ist wild das leben ist laut und das leben ist still das leben ist zart und das leben ist grau das leben das leben ich lebe mein traum ich war schon immer anders alle anderen waren gleich vielleicht fühlt ihr das auch und wisst genau was ich meine denn egal was ich habe ich passte nirgendwo rein für die anderen war schwer aber für mich war es leicht fühle ich fühle ich sehe tatsächlich ich passte nirgendwo rein für die anderen war schwer aber für mich war es leicht für die anderen war es leicht aber für mich war es schwer so viele fragen in meinem kopf wo kommen wir eigentlich her damals schon als kind so fasziniert von den sterben haben wir eine mission sagt mir wo liegt der kern manchmal passieren dinge im leben so ist nach der antwort vergebens aber die sicht ist vernebelt gehst du von diesem planeten wird sich die erde noch drehen genau deswegen erschaffe ich diese werke fürs leben sehr schöne zeile auch genau deswegen erschaffe ich diese werke fürs leben sehr lange nichts gegessen und kein hunger alles sieht ich runter und du wünschst dir grad ein wunder wut hass druck blut dark fluch raus los tu es raus los tu es geil atmosphärisch sehr sehr geil beat ist vielleicht ein ganz klein tanken zu laut machen meinem geschmack so in der hook hier aber trotzdem geil von der atmosphäre und so geiler text auch einfach insgesamt bis jetzt vom ganzen schwecke sehr motivierendes feeling so was darüber kommt das leben ist glück und das leben ist das leben ist gut und das leben ist schlecht das leben ist schwer und das leben ist das leben das leben es liegt in den sternen frei wie ein vogel mit jeder einzelnen strophe auch ohne große teleskope habe ich so viel gesehen und immer wieder fühle ich mich wie in der zeitschleife vielleicht passiert ja was neues wenn ich am ball bleibe man möchte einfach gerade gefühlt einfach nur laufen lassen und zuhören gefällt mir einfach das zieht dann so richtig rein in so ein bann und man will einfach weiter seinen worten folgen so sehr gut gemacht insgesamt ich wie in der zeitschleife vielleicht passiert ja was neues wenn ich am ball bleibe mein lieblings film ist bis heute noch still war auch ein cooler track auch sehr schön von der atmosphäre gewesen schönes die bis ding er ist sehr facetten reichen wir haben gerade den track von ihm noch gehört wo er abgegangen ist und jetzt hier wieder sehr sehr deep sehr smooth unterwegs gefällt mir aber ich kann noch warten denn die antwort ist das ziel manchmal passieren dinge im leben so ist nach der antwort vergebens aber die sicht ist vernebelt gehst du von diesem planeten wird sich die erde noch drehen genau deswegen erschaffe ich diese werke fürs leben lange nichts gegessen und kein hunger alles zieht dich runter und du wünschst dir hat ein wunder wut hass trug blut dark fluch applaus wohl einer der beat wird halt einen tag ein lauter in der hook aber irgendwie jetzt beim zweiten mal finde ich es doch ganz geil eigentlich weil es gibt schon so eine gewisse power es kommt schon ein gewisses so ein richtiges in deine fresse normaler gefällt mir eigentlich dann doch ganz gut so passt gut in die atmosphäre ein nicer vibe ja vibe man sagt ja heutzutage nicht mehr atmosphäre blut dark fluch raus los tu es raus los tu es raus los tu es raus los tu es tu es los tu es ja der Mann hat es einfach drauf ne der liebe reportagen kann man auch nicht anders sagen sehr schön mal wieder sehr schön ein bisschen supporten auf jeden fall ein bisschen supporten auf jeden fall Untertitelung des ZDF, 2020